Beide wieder runter. Bee dreif, hier is ur viel. Die kriegen mer so aa klor. Do hammer diese Sau wieder. Er pisst den ganzen Tag, gell? Immer wenn du grad beim Rechen bist. Scheiße, ich hab ihn verloren. Du bleibst drin, hammer gesagt. War er das? War er nicht. Jetzt, wo is er? Genau in die Boden geschossen. Oh, Scheiße. Bei der Heilung, Tabletten. Wo is er vor mir, gell? Welcher Depp is das? Scheiße, da war irgendeiner hinter mir. So, da hab ich wieder irgendeinen Depp umrundet. Du dumme Sau, geh rüber. Die mich nicht erwischt. Der schlagt die. Doppelt und dreifach. Ich bin getroffen! Du bist getroffen. Der Totenopfer. So, das Gute is, ich bin fast blank von den Spritzen her. Und bin noch nicht mal im Gefängnis. Aber haben Sie was? Eine Kleinigkeit? Der wollt aa Kleinigkeit. Jawohl, zumindest ohne. Oder noch mehr? Nicht, gell? Da drüben war grad der Koffer. Der Herr Schakal. Jetzt bin ich bereit. So einigermaßen. Also er sagt, er möchte den Schakal treffen. Zum Kaffee trinken oder mit der Kugel zwischen die Augen? Das sehen wir gleich. Aha, dem mal zu. Nein, is nix. Also meine Waffen kann ich nicht zücken. Das heißt, es sollte erstmal keine Rauferei geben. Wobei, wenn mer die Wattel so schaut un bei dem Blot, könnt es gleich rundgeh. Wer is hierher? Woascht du so? Ach so, wer is der Lord? So weit, so gut. Die Zivilisten sind weg. Die meisten sind schon über die Grenze. Ein ganzes Land ist dabei zu verschwinden. Sie sind im Weg. So können wir unsere Arbeit nicht machen. Wir müssen die Krankheit isolieren und vernichten. Sie müssen zwei Dinge für mich tun. Östlich von hier ist eine Landezone. Dort ist der Waffenhändler mit einem Koffer voller Diamanten. Er wartet auf einen Hubschrauber, glaubt, er könne abhauen. Die Diamanten gehören mir. Ich brauche sie für die Grenztruppen. Sie besorgen mir diesen Koffer, klar? Und dann sind da noch die APR und die Front. Es sind neue Leute am Ruder, dank Ihnen. Sie sitzen jetzt in einem Lager zusammen. Sie kennen sie, oder? Sie könnten einfach da reinmarschieren, stimmt's? Wenn Sie drin sind, töten Sie sie beide. Wie ist Ihre Sache. Seien Sie kreativ. Kreativ sin mer immer. Vor allem, wenn's ums Erschießen geht. Bei uns, so einige. Die Leute zu Hause sagen, sie wollen helfen. Das erzählen sie ständig, im Radio und in der Zeitung. Sie lügen. Sie sind nicht bereit zu tun, was nötig ist. Sie tragen ihre Heiligenscheine und sehen zu. Sie und ich, wir wissen Bescheid. Wir treffen uns bei der Grenze. Bei der Grenze. Ja und? Was is jetzt oder wie? Nur Sie können das tun. Ja gut, wart ich mir. Mein Ziel aktualisiert. Und die befindet sich da drunten. Oh Gott, wie komm ich da um? Also, wart einmal, geht eh. Scheiße, Mann, wollt eigentlich pausieren, gell? Aber die hetzen die von einer Mission zur nächsten. Sie flackern da rum. Wer war da am Werk? Kann nicht mehr zurückkehren. Komm, die kriegen wir hin. Unwegsam. Was hat unwegsam? Warum komm ich da wieder zurück? Man kommt da bestimmt auf der anderen Seite wieder raus, oder? Irgendwie. Also das meint er. Das heißt, wenn ich da spring, dann komm ich nimmer uff. Hilft nix. Irgendeiner muss ja machen, oder? Der Frankie im wildesten Dschungel von ganz Afrika. Und beide Ziele sind da hinten. So, wo springt der jetzt? Dem Ziel so nah. Oder nicht? Heart of Darkness. Jetzt aber. Bombardiert unsere Jungs mit Parasiten? Möglich wär's. Ja, vielleicht. Hey, was hast du da in den Haaren? Ja, wer quatscht denn do? Ja, der Klotzkopf. Oha. Halt, das ist verkehrt. Könnte die Flanke fallen? Los, rein da! Nein, wir bleiben hier! Rein da! Und raus da! Peters, rein da mit der Kugel! Wo ist er? Er muss hier sein. Finden Sie ihn doch! Kimmt der do uff? Hier nimmer. Und er lag im Dschungel. Das erhöht sich nicht. Feuerschutz bitte! In den Horsch, gell? Doc, ich bin da! Das wird schon wieder. Wo ist der Arzt? Schnell! Da sin mer, Johnny Boy. Braucht er Kugeln? Ganz zufällig. Hat er ihn gefunden? Net, gell, er wartet noch. Jetzt dreht er seine Runden. Ich brauch Deckung! Beeilung, Doc, der Junge stirbt! Wo ist der Blödmann? Achtung! Scheiße, meine Beine! Der hält mir die Schnauze da. Ohne hin, oder wie? Hier soll was sein. Keine Ahnung mehr, Mann. Er braucht meine Extrawurst. Und? Was ist jetzt? So, munitionstechnisch könnt ich was vertragen. Und man kriegt da was. Und es kam wie gerufen. Oh Gott, was hab ich gemacht? Du Heiliger. Ich hab Todessehnsucht. Ich seh's schon. Pass auf, das war Heart of Darkness. Da drüben ist der nächste Unterstand. Ich weiß ja gar nicht, muss ich den Schakal überhaupt ausschalten? Aha, Unterschlupf. Mein Gott, do grädlich. Alter, brauch ich nix. Kisten hab ich aa keine. Hat sich net gelohnt. Das heißt, die Reise geht weiter ins Verderben. Kann ich da beide Ziele erledigen? Oder grad eins? Ich mein, was liegt, liegt, oder? Un stört nimmer. Wer is do noch? Un ich hab jetzt geschafft. Net dei Ernst? Halt, die feine Art war's net. Un do is so finster geworden, oder wie? Es dämmert hier. Diese Deppen. Aber die waren ja hier, oder? Hätt ich gesagt. Liegt der diesmal? Und er kommt dem Elend näher. Mag ich fast sagen, dass das die letzte Mission ist, hä? Er linst um. Im Sumpf. Versenkt. Oh, du weißt ja, was da los ist. Der hat auf die Schnauze gehaut. Alter. Es wimmelt da an Gegnern im Sumpf. Der hinten beim MG, kann ich sehen. Nehmen wir gleich. Wenn er mich umrattert. Munitionstechnisch bissel knapp dran, gell? Wer schießt da? Der Schuss ins Bein. Du, geh, geh mal runter. Da liegt er im Dreck und ballert immer noch. Pass auf, eine Spende. Bisschen Heilung. Und weiter geht's. Damit ist es so weit, oder wie? Jungs, Jungs, wo seid ihr bloß? Es naht das Ende des Höllentrips. Wenn wir Glück haben. Oh Gott, oh Gott, es tut mir leid. Mach es einfach schnell. Nicht wie bei den anderen. Nicht so. Wo bist du? Wo bist du? Hey, können wir uns einigen? Lass mich gehen, Mann, bitte. Ja, wo bist du? Nein, ich bin nicht bereit. Noch nicht. Ich hab noch was offen. Noch nicht. Wo ist denn sie da unten? Den Captain, den Sergeant, den Chief, den, nein. Den Captain, den Chief, den Sergeant, den Sec auf dem Schlachtfeld. Position halten.